So, hallo Leute. Ich bin wieder zurück mit Let's Play Flash Challenge. Und diesmal ist es Obey the Game. Das Spiel ist auch wieder von Armon Games. Und ich bin mittelschlecht. Man sieht da, Topscore 176. Ich sollte nicht rausgehen, hoffentlich. Wobei, ich habe auch schon solche gesehen, die 400 gemacht haben. Gegner von mir. Nicht gut. Aber ja. Und das ist Normal Mode. Es wird erklärt, ja, Pfeiltaste oder WASD. Ja, Gumpe ist W. Man sollte das Zeug nicht befolgen, wenn einem gesagt wird. Sonst muss man das befolgen, wo dort steht. Man sieht zum Beispiel Survive. So einfach nicht von dieser Stachelkugel treffen lassen. Und wenn man dreimal hintereinander etwas richtig macht, bekommt man das Leben dazu. Da jetzt alle Münzen einsammeln. Und wenn man einmal was falsch macht, dann verliert man das Leben. Das wäre jetzt zum Beispiel Disobey, also nicht sterben und nicht laufen, aber super geht. Ist gechillt. Nicht ausliefern. Es ist vom gleichen Typ, der auch This is the Only Level gemacht hat. Wenn man unschwer am Hauptcharakter erkennen kann. Boing boing. That. Ja, komm, wäre schon romantisch, der muss sterben. Es gibt zwei Level, wo wenn es ganz schnell wird, ah ja, übrigens, mit jedem Level, wo man schafft, wird es schneller. Man sieht unten den Multiplikator, um 2,3 ist es jetzt schon schneller als am Anfang. Und so ab 10 wird es extrem schwer, vor allem beim Wolkenlevel. Und B. Das zum Beispiel ist noch einfach, weil da muss man immer die gleiche Bewegung machen und es geht noch. Das ist auch einfach. Aber das Level da, das wird schwer, weil die Wolke sich ziemlich schnell bewegt. Und ja. Wahrscheinlich muss ich mich auch ziemlich konzentrieren. Ah, fail! Scheiße. Zwei. Ding. What? Und jetzt habe ich wieder das Level bekommen. Catch a Ride. So. Erinnert mich an Son Goku. Und ja, hoffentlich schaffe ich über 200. Dann bin ich wahrscheinlich ziemlich sicher ziemlich dabei. Lall ich schon wieder. Not deliver. So. Push this. Run! Run, Forest! Ja, ein Stachelgump ist immer. Wow, ganz gut. Boom. Ah, fuck. Romance. Oh. So. Nicht sammeln. Kaffeepause. Okay, es ist schon ziemlich schnell, 5,5, aber es wird noch schneller. Wow. Zum Glück wird das Männchen auch schneller, sonst wäre es ein bisschen mies. Wow, das ist knapp gewesen. La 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 la. Blum. Push that. Sterbe. Nicht fangen. Nicht fangen. Voll. Walk. Collect. Walk. That. Suicide. Walk. Walk, walk, walk. Das Blocken ist auch lustig. Boah. Das ist knapp. Fuck. Okay, ich muss mich jetzt konzentrieren, darum sage ich wahrscheinlich ziemlich nicht mehr. Ah, puh. Boah, jetzt sind wir schon bei 10-fach, 10-mal so schnell wie am Anfang und es wird immer schneller. Ah, fuck. Puh. Ah. Ja. Scheiße. Nein! Verdammt! Was habe ich für eine 122? Das fand ich besser, das probiere ich nochmal. Das. Dem kommst du ja nie nicht an. Nie nicht kommst du an. Ja, disobey when told. Ich weiß, ich kenn's. Und ich habe gerade eine Befürchtung. Dass ich kurz muss Pause machen. Und ich muss jetzt leider tschüss sagen, weil meine Festplatte voll ist. Okay, dann ist das meine Sendung. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.